Über dem Hexenwald isch still der Summermorge gelegen. Nur dort und do het me farbige Dampfwölkli gseh zwüsche de knorrlige Bäum ufstiige. Sie sind von dort gekommen, wo die Hexe gehext han. Und neume het man eine Pfanne gehört verspringen. Aber sonst ist es ganz friedlich gsi über dem Hexenwald. Wirklich friedlich? Nein, denn die Hex Merilu het laut hinter ihrem Besen reingeschumpfe, wo einfach allein ist go fliegen. Komm, aber du blöde Besen, sonst kannst du etwas erleben. Sie ist ihrem Besen hinten reingerannt, so schnell, dass es ihren spitzigen violetten Hexenhut davongeblasen hat. Fast hat sie ihren Besen eingeholt gehabt, da ist sie über ihre zu grossen grünen Stiefel gestolpert, wo vorne in den Spitz gelaufen sind. Oder sie ist mit ihren vielen farbigen Röcken, wo sie übereinander angehabt hat, an einem Baum hängen geblieben. Oder sie hat überhaupt nichts mehr gesehen, weil ihre zottligen, grünen Haare ihren ins Gesicht gekommen sind und ihre Sicht verdeckt haben. Komm da her, du blöder, ungezogener Besen. Kein Hexenbesen fliegt einfach ohne seine Hex. Der Besen aber hat seelenruhig in der Luft Kreisli dreht. Er hat ja gewusst, dass die Merilu immer noch nicht richtig hat können zaubern. Darum hat er auch keine Angst gehabt, dass sie ihn wirklich könnte einfangen. Da hat's auch nichts genützt, dass sie ihren dicken, blau-weißen Kater auf den Baum gejagt hat, dass er von dort oben sollte den Besen einfangen. Der Kater hat mit seiner Pfote nach dem Besen geschnappt, aber der hat nur einen weiten Bogen gemacht und in sich hineingelacht. Plötzlich hat Merilu ein wütiges Schnauben gehört. Immer der Ärger mit der kleinen Hex Merilu. Es ist die Melusina Feuervogel gsi, die älteste von allen Hexen. Melusina hat für alle möglichen Anlässe einen anderen Besen gehabt. Heute ist sie auf dem Besen für unerfreuliche Angelegenheiten dahergekommen. Sie ist im Damensitz drauf thront, hat die eine Hand in die Hüfte gestemmt gehabt und hat mit der anderen Hand der Merilu ihren Besen in der Luft geschnappt. Sie ist ganz nah an die Merilu angeflogen und hat ihr ihre lange, dürre, grünschelige Nase ins Gesicht gestreckt. Dabei hat sie das Maul zu einer Grimasse verzogen, dass man ihre wenigen, spitzigen Zähnchen deutlich gesehen hat. Immer wieder muss ich dir aus der Patsche helfen, kleine Merilu. Jetzt langt's mir endgültig. Jetzt schick dich wieder in die Hexenschule. Da hast du die Besen zurück. Merci vielmal. Schon recht. Los jetzt. Ab in die Schule. Sie hat ihren Kater unter den Arm geklemmt und den Besen unter der anderen und ist heimgestampft.